Panzerabteilung bereit. Wir sind unterwegs. Okay, Burm. Zeit für Rock'n'Roll, oder? Dad ich sagen. Aber richtig. Positiv, wir greifen an. Errechne Windgeschwindigkeit. Allzeit bereit. Pass auf, ich bau mer gleich mal meine Partikelkanone. Made in USA. Das bauen wir aus. Also, der Nachschub. Kommt der schon? Schaut mir irgendwie so wenig aus. Muss ich zugeben. Was liegt an? So, jetzt das Gerüst. Ich bau mer noch einen. Da mal großzügig, gell? Er bombardiert schön wie ein Wahnsinniger. Upgrade aktiviert. Ich bin dran. Achtung, Autobomben geortet. Besuch. Einheit verloren. Warte mal, Freunde. Das ist eine gute Idee, ha? Wenn ihr da reinballert. Unsere Basis wird angegriffen. Was sagt er? Jetzt werd ich gleich mal. Wo ballert der rein? Da rein, ha? Feuer frei. Es kommt der Bombenteppich. Schwerer Panzer, alles klar. Zu Befehl. Ah, da ist er schon. Okay, Freunde. Einheit verloren. Glückwunsch, General. Sie wurden befördert. Oh. Schaut schon mal gut aus. Jawohl, Sir. Rücken vor. Zudem hab ich eine Beförderung gekriegt. Warte mal. Fünf weitere Punkte. Crusader-Panzer bereit. Bedeutet, ich mach einmal. Einheit verloren. Was mach ich? Das da noch. Dritter Level beim Airstrike. Jetzt hab ich allerdings grad noch einen Punkt. Nehmen wir das da, hm? Ja, sagt's einmal. Warte auf Koordinaten. Jetzt mal auf da. Sie schießen wie die Wahnsinnigen. Und ich glaub, ich brauch fast noch ein Kernkraftwerk, ha? Schau dir das an. Bin ich auf Maximum. Hey. Panzer, alles klar. Hier. Feuert aus allen Rohren. Nähern uns Zielgebiet. Colonel Burton. Tomahawk-Systeme online. Panzerabteilung bereit. Cruise Missiles bereit. Upgrade aktiviert. Cruise Missile wird verladen. Schwerer Panzer, alles klar. Hey, schau, dieser. Feuer eröffnet. Sie kommen mit den Raketen. Ja, aufpassen. Reichweite. Tomahawk-Systeme online. Jawohl, Sir. Aber wir haben die Sache unter Kontrolle, oder? Einheit verloren. Bisher schon. Bewegung, los, los, los! Sie ab. Ja, pass auf. Wie schaut's denn aus? Der baut schon wieder. Ja, pass auf damit. Cruise Missiles bereit. Errechne Raketengeschwindigkeit. Ja, schießt mal da drauf. Flugsysteme aktiviert. Ja, können die von hinten kommen, ha? Wird passen. Nicht, dass mir die von hinten beglücken. Das ist auf jeden Fall die Stingerstellung. Jetzt halt im Arsch. Warte auf Koordinaten. Ja, warte mal. Da können wir doch gleich mal, pass auf. Einheit verloren. Cruise Missile bereit. Da hinten ballern. Eine Waffenfabrik. Die treffen wir locker. Crusader-Panzer bereit. Weg das. Dranbleiben! Meine Benzinbombe. Ja, wollen wir die gleich mal zünden, ha? Einheit verloren. Das war auf jeden Fall die Waffenfabrik. Jetzt is fort. Raketenleitsystem klar. Feuer einstellen. Schwerer Panzer, alles klar. Wie schaut's denn da aus? Das wird sie aufwecken. Oh, bumm. Vorsicht. Schießt sie in Stücke. Machen wir sie fertig. Tomahawk-Raketenwerfer bereit. Meine Tomahawks. Crusader-Panzer bereit. Sie müssen da bewachen. Aufpassen, Buam. Braucht Verstärkung. Ja, gut. Unsere Offensive läuft ganz gut, gell? Bisher. Tomahawk-Systeme online. Aber jetzt muss ich das Ding weghauen. Der steht da. Raketengeschwindigkeit. Positiv, wir greifen an. Hey, schau dir mal meine Ressourcen an. Wird schon besser. Einheit verloren. Oh. Panzerabteilung bereit. Schwerer Panzer, alles klar. Wir sind unterwegs. Was rennen Sie da? Jetzt werd ich mal. Was tu ich jetzt? Bunker, oh. Alter, sind die bewacht. Schau dir das an. Jetzt werd ich mal. Was tu ich? Ein Bunker. Da kann wahrscheinlich ein Ding drin sitzen, ha? Ein Scharfschütze. Jetzt mach ich mal den da. Oh, schau dir das an. Da sind's. Bedeutet, ich schick meinen Bomber. Einheit verloren. Da omi. Feuer frei, Buam. Hier bin ich. Cruise Missiles bereit. Zeigen wir's den Kerlen. Da kommt er schon, seht das. Oh. Oh. Einheit verloren. Was für Einheiten? Wo stehen meine Einheiten? Da unten. Wir sind die Besten. Suchen und zerstören. Jawohl, Sir. Ja, was ist das da? Feind ist in Reichweite. Einheit verloren. Oh. Alles klar. Das war mein Panzer. Jetzt muss ich aufpassen, gell? Sie kommen mit die Panzer. Das heißt, die sind nimmer so zufrieden, dass ich da mitmarschiere. Paladin. Jetzt werde ma mal zwei Stück, ha? Zwei von denen und einen von denen. Daher, bitteschön. Meine Abwehr steht, oder? Muss etwas repariert werden? Ja, pass auf. Ein weiteres Kraftwerk. Und sie haben bald abgeräumt, gell? Das heißt, ich schick's dann in den Süden runner. Jawohl, Sir. Oh. Einheit verloren. Das ist ein weiter Weg. Sonst noch was? Weg das. Mein Kraftwerk. Ja. Und jetzt baue ich mir noch Panzerdivision. eine vierte Abwurfzone. Daher. So, jetzt das Gerüst. Und dann kann ich mir eigentlich schon mal ein Ding kaufen, oder? Ein Flugfeld. Ich glaub, mit dem Flugfeld hätte man dann eine zusätzliche Offensivmaschinerie. Zeigen wir's den Kerlen. Warte mal. Schau mal da, Firi. Einheit verloren. Upgrade aktiviert. Meine Panzer. Gleich mal antreten. Roger. Raketenleitsystem klar. Hey. Einheit verloren. Ja, schön. Du Hund, du. Der schießt mir meine Drohne, aber ja, das war's eh. Jetzt is natürlich die Frage, komm ich da schon mit? So, meine Panzer wieder alle auf die Eins. Das. Dann hab ich's gleich griffbereit. Alter. Diesmal is die Mission nicht so heftig wie die letzte, aber relativ knifflig. Ja, pass auf. Mein Radar. Was sagt der? Da sitzen se noch. Das heißt, die vertragen noch was. Muss etwas repariert werden? Flugfeld. Ja, pass auf. Das bau ich mir. Oh Gott, wo bau ich das noch hin? Wo kommt bloß mehr? Da her. Geht schon, oder? Das wird schon. Es kommt eh keiner mehr. Das is wurscht. Panzerabteilung bereit. Einheit verloren. Ach so, das wird wahrscheinlich immer mein Flugzeug sein, oder? Das, was wir abknallen. Ja, pass auf, jetzt bau ich mir. Nein. Eine dickere Panzerung. Das mach ich schon nicht. Voilà, fertig. Okay, sie sitzen da hinten drin. Jawohl, Sir. Rücken vor. Bei der Vierer. Tomahawk-Raketenwerfer bereit. Meine Tomahawks. Ein desertierter chinesischer General ist zur GBA übergelaufen. Sein Stützpunkt ist eine Gefahr für die freie Welt. Die chinesische Regierung hat uns autorisiert, den General zu eliminieren. Das wird keine leichte Aufgabe. Der General hat bei seiner Flucht schweres Gerät gestohlen. Ja, ich merk's. Der hat da unten eine Ding. Kompositpanzerung installiert, Sir. Eine Nuklearrakete. Alter. Einheit verloren. Das heißt, es wird gleich einen Nuklearschlag geben. Das da, ha? Die Atomrakete. Das heißt, wir müssen angreifen. So, dieser. Alter. Tomahawk-Systeme online. Dort können wir feuern. Ich befürchte, jetzt wird die Sache kompliziert, ha? Aber wir haben was auf Lager. Und zwar meine Partikelkanone. Wo ist denn die? Einheit verloren. Zwei Stück, na. Eine. Da ist die nukleare Rakete. Warnung, Partikelkanone aktiviert. Wir hauen alles drauf, was wir haben. Wobei, sie ist schon weg grad. Oder? Na gut. Doppelt hält besser, gell? Die Nuklearrakete ist weg. Alter. Panzerabteilung bereit. Einheit verloren. Raketenleitsystem klar. Dem haben wir gleich mal einen Strich durch die Rechnung gemacht. Koordinaten empfangen. Damit hat er nicht gerechnet. Wie lang dauert denn meine Partikelkanone? 4 Minuten 30. Ja gut. Ich hab ja noch ein paar andere Superwaffen, gell? Jawohl, Sir. Ja, schön. Mit den Traktoren. Oh. Feuer eröffnet. Die Raketen, das ist schlecht, gell? Muss man aufpassen. Machen wir sie fertig. Bleibt in Formation. Tomahawk-Raketenwerfer bereit. Unsere Basis wird angegriffen. Crusader-Panzer bereit. Was sagt er? Jetzt haben sie nichts mehr zum tun, schön. Warte mal. Wer hat das angeordnet? Da oben, Burm. Da oben. Einheit verloren. Okay, Dank unserer Partikelkanone hammer die Nuklearrakete zerstören könne. In der nächsten Folge werre mer die Basis Stück für Stück ausenandernimme. Bis dann und Servus.